zu spät. Ja. Deswegen. Ja, muss man sagen, ja, das Ach so, ja. Ja, ich glaube ja. Ja, Das war aus der Schule. Und jetzt auf einmal kommen sie wieder rein. Ja, meine Bekannte. Ich habe in der letzten Mal schon gesagt, ja,
Ja, ja. Aber du darfst ja nur 2 Kids. Ja, ja, eben. Und jetzt ist sie ja wieder tot. Ja, ja, wer weiß wie lange. Jedes Jahr ist ja meistens immer dann so. Ja, ja, ja. Die Decke aber nicht. Bitte? Die Decke. Nein, die kann das doch ärztlich, der mag. Nee, nee. Ende. Wie lange ist das? Oh Mama, ich will voll immer hingehen müssen. Echt? Ja. Ich will auch immer hingehen. Ja, aber ich will auch immer hingehen. Weil ich weiß ja nicht. Weißt du, weil ich sag immer meinen Mann drauf. Nee, ich mach das doch. Ja. Man muss ja auch dranbleiben. Ja. Wir sollen warten auf Jesse, kommt gleich. Ja, Lea, jetzt aber nichts mehr.